Zu Ehren der heiligen Therese, dritter Tag, zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde der linken Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde des linken Fußes, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, zu Ehren der Wunde der rechten Seite, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes, Amen, Komm, Heiliger Geist, komm durch die müchtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die müchtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die müchtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Neuntägige Andacht zur Allerheiligsten Dreifaltigkeit, um auf die Fürbitte der Heiligen Therese, dem Kind Jesu besondere Gnaden zu erlangen. Ewiger Vater, im Himmel krönest du diejenigen, die dir auf Erden treu gedient haben. Sieh, welch reine Liebe die heilige Therese von Kinder Jesu, die Allzeit erwies und wie sie in kindlichem Vertrauen hoffte. Du würdest, wenn sie einst im Himmel sei, ihren Willen ebenso vollbringen, wie sie deinem Willen stets auf Erden vollbrachte. Zeige dich darum, ihren Bitten geneigt und würdige dich, mich durch ihre Fürbitte zu erfüllen. Vater, unser im Himmel, geheiligt werde dein Name. Dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Ebel an. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist Gebenedeit unter den Frauen und Gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns armer Sünder, überflut die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesfamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war am Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O liebenswürdigster Jesus, du ewiger Sohn des Vaters, du hast versprochen, selbst die Kleinsten, dem Nächsten in deinem Namen erwiesenen Dienste zu belohnen. Blicke gnädig, Herr Rapp, auf deine kleine Brot, die heilige Theresia vom Kinder Jesu. Alle Zeit zeigte sie einen Regen, Eifer für das Heil der Seelen. So viel Gutes hat sie hier auf Erden verrichtet, so viel Schmerzen heldermütig erlitten. Erhöre daher gnädig, ihr glühendes Verlangen, vom Himmel aus Gutes zu tun auf Erden. Und verleihe mir durch ihre Fürbitte die Gnaden, um die ich inständig bitte. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich. Dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und benedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken, deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Wie es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. Gott, Heiliger Geist, du hast deine Gnaden und Gaben, so reichlich der Seele der Heiligen Theresien, vom Kinder Jesu mitgeteilt und sie zu hoher Vollkommenheit geführt. Sieh, mit welcher Treue sie all deinen Einsprechungen alle Zeit folgte und Gedenke ihres Versprechens, sie werde vom Himmel aus rosan Gnaden auf die Erde herabfallen lassen. Rose wolle mir deshalb durch ihre Fürbitte jene Gnaden verleihen, verliehen, die ich für mich erflehe. Damit dieses ihr Versprechen erfüllt werde. Vater, unser, der du bist im Moment, geheiligt werde dein Name. Zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weiten. Und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnaden wirken deine Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater und dem Sohn und dem Heiligen Geist. Es war im Anfang, so auch jetzt und alle Zeit und in Ewigkeit. Amen. O kleine heilige Theresia und Kinde Jesu, du warst in der so kurzen Zeit deines Erdenlebens ein Spiegel enger gleicher Keuschheit, heldenmütiger Liebe und treuer Hingabe an Gott. Jetzt erfreuerst du dich im Himmel des Lohnes deiner Tugenden. Ich bitte dich, blicke voll Mitleid auf mich, Herr Nieder, der ich auf deine Güte vertraue. Lege Fürsprache für mich ein, bei der unbefleckten Jungfrau Maria, der Königin des Himmels. Du wirst ja ihre bevorzugte Blume genannt, ihr lächelte sie zu am Morgen deines Leihlebens. Diese meine gütige Mutter vermag ja alles beim Herzen ihres göttlichen Sohnes. So bitte darum für mich, sie wolle mir jene Gnaden erlangen, die ich so inständig begehre und mit besonderen Segnungen für mich dieselben begleiten. Sie wolle mich stärken und trösten mein ganzes Leben hindurch. Bitte sie endlich, sie wolle mir ihre besondere Hilfe verleihen in der Todesstunde und mich geleiten zu einer glückseligen Ewigkeit. Amen. Amen. Salve Regina, sei gegrüßt, O Königin, Mutter der Barmherzigkeit. Du unser Leben, unsere Wonne und unsere Hoffnung, sei gegrüßt. Zu dir rufen wir, verbannte Kinder Evas, zu dir seufzen wir, trauernd und weinend in diesem Tale der Tränen. Nun denn, unsere Fürsprecherin, wende deine barmherzigen Augen und zu und zeige uns nach diesem Elend, dem Jesu, die gebenedeite Frucht deines Leibes, O Gütiger, O Mölder, O süße Jungfrau Maria. O himmlischer Vater, durch die heilige Theresia vom Kinder Jesu, willst du der Welt wieder jene barmherzige Liebe mitteilen, die dein göttliches Herz erfüllt, und jenes kindliche Vertrauen, das man zu dir hegen muss. Würdige dich, den Ruhm und die Macht dafür bitte, deiner kleinen Tochter und treuen Dienerin zu vermehren, damit sie dir täglich viele Seelen zuführen, die dich ewig preisen werden. O heilige kleine Theresia, du Freude des Herzens Jesu, du Liebling unserer lieben Frau vom Berge Kamel, bitte für uns. Lass deinen Rosenregen in reichem Maße auf uns herabfließen, erlange uns von Gott die Gnaden, die wir von seiner großen Güte erwarten. Dann wird dein Wunsch, Gutes zu tun auf Erden, erfüllt werden. Amen. Gelobt sei Jesus Christus, in Ewigkeit Amen, Maria mit dem Kinderlied, uns allen deinen Segen gib. Liebe, siehe so leid, die siehe so leid, Dich will ich loben und preisen, die ganze Ewigkeit. Dauerte dir, oh Jesu, dich schluss ich in mein Herz hinein, und mein Glied, und mein Glied, das ist so leid, das will ich loben und preisen, die ganze Ewigkeit. ist so leid, das ist so leid, die ganze Ewigkeit. Dich schluss ich in mein Herz hinein, das ist so leid, die ganze Ewigkeit. Dies habe ich so lieb, dies will ich loben und preisen, die ganze Ehe ist tot. Ich danke dir, o Jesu Leuch, dies muss ich in mein Herz sein, o mein Liebeslöser Leuch.